Die Novemberrevolution 1918 begann als Massenbewegung gegen den Krieg. In Bremen wurde die Räterepublik ausgerufen. 3 Monate später aber, am 4. Februar 1919, wütete in Bremen die Konterrevolution. Das Freikorps Kaspari und die Division Gerstenberg richteten ein Blutbad an. Mindestens 28 revolutionäre Arbeiter wurden niedergeschossen, mehr als 100 Arbeiter und Zivilisten wurden schwer verwundet. Dieses Gemetzel war wie eine Vorahnung des Nazifaschismus. An die Novemberrevolution zu erinnern, heißt deshalb nicht nur, den Aufstand und die Rätedemokratie zu feiern, es heißt auch, an ihre blutige und sinnlos brutale Niederschlagung zu erinnern und an das, was 14 Jahre später folgte, der Naziterror. Drei Minuten Gehör. 3 Minuten Gehör will ich von euch, die ihr arbeitet, von euch, die ihr den Hammer schwingt, von euch, die ihr auf Krücken hinkt, von euch, die ihr die Feder führt, von euch, die ihr die Kessel schürt, von euch, die mit den treuen Händen dem Manne ihre Liebe spenden, von euch, den Jungen und den Alten. Ihr sollt 3 Minuten innehalten. Wir sind ja nicht unter Kriegsgewinnern. Wir wollen uns einmal erinnern. Die erste Minute gehöre dem Manne. Wer trat vor Jahren in Feldgrau an? Zu Hause die Kinder, zu Hause weint Mutter. Ihr feldgraues Kanonenfutter. Ihr zoget in den lehmigen Ackergraben. Da saht ihr keinen Fürstenknaben, der soff sich einen in der Etappe und ging dann mit den Damen in die Klappe. Ihr wurdet geschliffen, ihr wurdet gedrillt. Wart ihr noch Gottes Ebenbild? In der Kaserne, im Schilderhaus? Ihr wurdet geschliffen, ihr wurdet gedrillt. Der Offizier war eine Perle, aber ihr wart nur Kerle. Ein elender Schieß- und Grüßautomat. Sie Schwein! Hände an die Hosen hat! Verwundete mochten sich krümmen und biegen, kam ein Prinz, dann hattet ihr stramm zu liegen. Die Offiziere lagen allein, ihr wart des Todes billige Ware, so ging das 4 lange blutige Jahre. Erinnert ihr euch? Die zweite Minute gehöre der Frau. Wem wurden zu Hause die Haare grau? Wer schreckte, wenn der Tag vorbei, in den Nächten auf mit einem Schrei? Wer ist es 4 Jahre hindurch gewesen, der Anstand in langen Polonaisen, in dessen Prinzessinnen und ihre Gatten alles, alles, alles hatten? Wem schrieben sie einen kurzen Brief, dass wieder einer in Flandern schlief? Dazu ein Formular mit 2 Zetteln? Wer musste hier um Renten betteln? Tränen und Krämpfe und wilde Schreien. Er hatte Ruhe, ihr wart allein. Oder sie schickten ihn hinkend am Knüppel euch in die Arme zurück als Krüppel. So sah sie aus, die wunderbare große Zeit. 4 lange Jahre. Erinnert ihr euch? Die dritte Minute gehöre den Jungen. Euch haben sie nicht in die Jacken gezwungen. Ihr wart noch frei. Ihr seid heute frei. Sorgt dafür, dass es immer so sei. An euch hängt die Hoffnung. An euch das Vertrauen von Millionen deutschen Männern und Frauen. Ihr sollt nicht stramm stehen, ihr sollt nicht dienen, ihr sollt frei sein, zeig es ihnen. Und wenn sie euch kommen und drohen mit Pistolen, geht nicht. Sie sollen euch erst mal holen.
Keine Wehrpflicht, keine Soldaten, keine Monokelpotentaten, keine Orden, keine Spaliere, keine Reserveoffiziere. Ihr seid die Zukunft, euch das Land. Schüttelt es ab, das Knechtschaftsband. Wenn ihr nur wollt, seid ihr frei. Euer Wille geschehe, seid nicht mehr dabei. Wenn ihr nur wollt, bei euch steht der Sieg. Nie wieder Krieg. Beim Leibe des Brots und beim Blute des Weins, merkt auf, ihr Herren im Frack, ihr hohen Herren, denn ich pfeif euch noch eins auf dem Dudelsack. Und ob ihr auch flucht und mich niederschreit, mir alles einerlei. Die Porzellan- und Reifrockzeit ist Gott sei Dank vorbei. Vor dem Dreistern, den unsere Zeit gebar, verschließt St. Peter die Tür. Garibaldi heißt er und Bolivar und Toussaint Louverture. Es neue Jesus Christ still durch die Völker schon. O glaubt mir, unser Jahrhundert ist das Jahrhundert der Revolution. Schaut hin, schon hat's an den Nagel gehängt Purpur und Hermelin und sitzt am Schreibtisch tief versenkt in die heilige Schrift des Darwin. Ja, die biblische Spottgeburt aus Lehm besann sich auf ihre Kraft und die Wahrheit entschleiert ihr Weltsystem vor der Königin Wissenschaft. Ihr aber tut, als wäre die Welt noch die Welt, wie sie ehemals war. Ihr bucht eure Titel und zählt euer Geld und faselt von Thron und Altar. Ihr faselt im Wachen, ihr faselt im Traum und im Frühling, geniert euch der Wind und keiner merkt, wie im Freiheitsbaum schon die Knospen gesprungen sind. Ihr spreizt euch und bläht euch und nörgelt und mault, trotz Hunger und Dynamit, und seid doch an Körper und Geist verfault, verfault bis ins hundertste Glied. Ihr hasst das Licht wie die Pestilenz, und der Schuftigste brüllt, ich riskier's, und schnäuzt sich und schwört auf die Intelligenz der hinterpommerschen Peers. Doch ein braver Fluch ist auch ein Gebet und die Marseillaise ein Lied. Drum, wenn das noch lange so weitergeht, dann weiß ich, was geschieht. Dann ruft das Volk vermaledeit, heh Pulver her und Blei. Die Porzellan- und Reifrockzeit ist Gott sei Dank vorbei. Kurt Eisner, Gesang der Völker. Wir werben im Sterben um ferne Gestirne. Sie blinken im Sinken und stürzen in Nacht. Es wollen die Massen nicht das Leben hassen. Die Freiheit ruft empor, von den Sternen begrenzt. Die Zeiten entgleiten, die Erde erbebte. Es krallte das Alte ins Herz junger Zeit. Da mussten die Bleichen den Schreitenden weichen. Du Volk wurdest erweckt, der Tod war besiegt. Wir schwören zu hören den Rufern der Freiheit. Wir schirmen in Stürmen die heiligen Höhen. Die Menschheit gesunde in schaffendem Bunde, das neue Reich ersteht. O Welt, werde froh. Welt, werde froh. Ob sie uns auch zerbrechen, sie beugen uns doch nicht. Und eh der Tag vergangen,
stehen wir frisch aufgeregt. Ob sie die Flammen ersticken, der Funke heiß sich regt und über Nacht zum Himmel die neue Flamme schlägt. Kurt Tucholsky, wühl unsere Seelen um. Wühl unsere Seelen um, pflüg um die Herzen, Eisner. Da war ein Mann, der noch an Ideale glaubte und tatkräftig war. In Deutschland ist das tödlich. Denn wir haben entweder rohe Kraft, die wir missbrauchen, die Gattung nennt man Patrioten, oder aber wir haben feine Sinne und ein zart Gewissen und richten gar nichts aus. Der aber, tatenfroh beflügelt, hieb fest dazwischen und daneben freilich. Jedoch er hieb, dass faule Späne flogen. Welch eine Wohltat war das zu erleben, dass einer überhaupt den Degen zog, ein Tapferer war und doch kein General. Ein Lümmel, irgendeiner von den Schwarz-Weiß-Roten, der letzte Zulu-Kaffer steht uns andern näher, schoss ihn von hinten über den Haufen. Kurt Eisner starb und lebt in unser aller Herzen. Was aber Trauer bitter macht und schmerzlicher den Schmerz, was über einer Gruft die Fäuste ballen lässt, ist dies. Die Bürger nicken. Es starb Jaurès, Karl Liebknecht, Luxemburg, Kurt Eisner. Wir wissen wohl, wie jener groß war, dieser Kleiner. Wer falscht hier um Formate? Eine Reinheit ging von den Vieren aus, die leuchtete auf ihren Stirnen und den Händen. Und ihre Stimme sprach, ihr sollt nicht leiden. Vier Schüsse und vier Särge und vier Gräber. Wir strecken unsere Arme in die Runde und klagen, Welt, schlägst du noch immer an die Kreuze die, die dich lieben? Und die Bürger nicken. Behaglich nicken sie, zufrieden, dass sie leben. Und froh, die Störenfriede los zu sein, die Störenfriede ihrer Kontokasse. Wo braust Empörung auf? Wo lodern Flammen, die Unrat zehren und sie heilsam brennen? Die Bürger nicken. Schlecht verhohlene Freude. Sie wollen Ordnung. Das heißt Unterordnung. Sie wollen Ruhe. Das heißt Kirchhofstille. Und dennoch, wir glauben weiter unter grauem Himmel. Wir warten deiner unter grauem Himmel. Wir wissen, dass du kommst. Du sollst nicht rächen. Doch sollst du flammen, schüren, leuchten, brennen. Luft, gib uns Luft, darin wir atmen können. Wühl unsere Seelen auf, pflüg um die Herzen und löse uns von unserem deutschen Elend und nimm von uns das Niederste der Leiden. Die beiden mach gesund vor allen Dingen. Gelähmtes Land und die Gelähmten schwingen. Tucholsky, behüt dich Gott, es wäre zu schön gewesen. Behüt dich Gott, es wäre zu schön gewesen, behüt dich Gott, es hat nicht sollen sein. Wir dachten schon, jetzt gilt's den Offizieren. Wir dachten schon, hier wird nun ernst gemacht. Wir dachten schon, man wird sich nicht genieren. Das Feuer brennt einmal, es ist entfacht. Wir dachten schon, nun kommt der Eisenbesen, doch weicht der Deutsche sich die Hosen ein. Behüt dich Gott, es wäre zu schön gewesen. Behüt dich Gott, es hat nicht sollen sein.
Wir haben den Laden übernommen. Im Ausverkauf, im Ausverkauf. Die Fürsten sind uns abhanden gekommen. Im Nomilauf, im Nomilauf. Wir sind eine Republik. Was sollen wir ihnen sagen? Wir bitten Sie, das unserem Vorgänger geschenkte Vertrauen auch auf uns zu übertragen. Bist du glücklicher, du Arbeiterfrau? Bist du glücklicher, Bergmann im Schacht? Ist dir wohler, Mann im Gefängnisbau? Hat euch allen die Republik etwas gebracht? Wir sind eine Republik mit schwarz-weiß-roten Schnüren. Wir bemühen uns, das Geschäft streng im Sinne seines Begründers zu führen. Da gibt es Richter, die sind schlimmer als die unterm Kaiser. Da regiert die Industrie toller als vor dem Krieg. Da gibt es Junker wie immer unter dem Kaiser. Da erficht die Kirche einen Sieg und noch einen Sieg. Wir sind eine Republik. Mit Hilfe der Sozialdemokraten halten wir uns die alten Kommisssoldaten. Die Revolution findet wegen schlechten Wetters im Saale statt. Wohl dem, der solch eine Republik hat. Immer herein, Eintrittsgeld nach Belieben. Wir haben die Firma gewechselt, aber der Laden ist der alte geblieben. Kennst du das Land, wo die Kanonen blühen? Du kennst es nicht. Du wirst es kennenlernen. Dort stehen die Prokuristen, stolz und kühn in den Büros, als wären es Kasernen. Dort wachsen unterm Schlips gefreiten Knöpfe und unsichtbare Helme trägt man dort. Gesichter hat man dort, doch keine Köpfe. Und wer zu Bett geht, pflanzt sich auch schon fort. Wenn dort dein Vorgesetzter etwas will, und es ist sein Beruf, etwas zu wollen, steht der Verstand erst stramm und zweitens still. Die Augen rechts und mit dem Rückgrat rollen. Die Kinder kommen dort mit kleinen Sporen und mit gezogenem Scheitel auf die Welt. Dort wird man nicht als Zivilist geboren. Dort wird befördert, wer die Schnauze hält. Kennst du das Land? Es könnte glücklich sein. Es könnte glücklich sein und glücklich machen. Dort gibt es Äcker, Kohle, Stahl und Stein und Fleiß und Kraft und andere schöne Sachen. Selbst Geist und Güte gibt's dort dann und wann und wahres Heldentum. Doch nicht bei vielen. Dort steckt ein Kind in jedem zweiten Mann, das will mit Bleisoldaten spielen. Dort reift die Freiheit nicht. Dort bleibt sie grün. Was man auch baut, es werden stets Kanonen. Kennst du das Land, wo die Kanonen blühen? Du kennst es nicht. Du wirst es kennenlernen.